Hallo, liebe Kinder. Heute starten wir ein spannendes Abenteuer mit Pipis magischem Buch, einem Buch, das das Wetter steuern kann. Seid ihr bereit? In einem geheimen Labor findet das neugierige Kaninchen Pipi ein altes, funkelndes Buch. Mal sehen, was dieses Buch mit den Buchstaben machen kann. Nachdem Pipi das Wort ERAIN vorgelesen hat, erschien plötzlich ein Regen. Frische Regentropfen fielen überall im geheimen Labor herunter. Rain. Regen entsteht, wenn Wassertropfen aus den Wolken auf die Erde fallen. Pflanzen lieben den Regen, denn er hilft ihnen zu wachsen. English, rain. Als Pipi das Wort Snow las, begann weißer Schnee leise zu fallen. Der Raum wurde kalt und glitzerte wie ein echter Winter. English, snow. Schnee fällt, wenn es sehr kalt ist und das Wasser in den Wolken gefriert. Schnee ist weich, weiß und man kann sogar Schneemänner bauen. English, snow. Nachdem Pipi das Wort SON sagte, füllte helles Licht den Raum. Eine lachende Sonne erschien am Himmel. English, sun. Die Sonne scheint und macht die Erde warm. Sonnenlicht hilft den Pflanzen zu wachsen und gibt uns Energie. English, sun. Als Pipi das Wort Wind sprach, wehte ein starker Wind durch das Labor. Haare flatterten und Blätter flogen überall herum. English, wind. Wind ist Luft, die sich bewegt. Er kann sanft wehen oder so stark sein, dass Dinge herumfliegen. English, wind. Sobald Pipi das Wort Storm las, donnerte es laut im Labor. Der Raum wurde dunkel, und Blitze zuckten über den Himmel. English, thunder. Ein Sturm ist eine Mischung aus Donner, starkem Regen und Wind. Er passiert oft, wenn sich das Wetter plötzlich verändert. English, thunder. Heute haben wir mit Pipi magische Buchstaben entdeckt und das Wetter verändert. Vergesst nicht, ein Like dazulassen und unseren Kanal zu abonnieren. Das nächste Abenteuer wartet schon.